Sehr geehrte Damen und Herren, herzlich willkommen bei meinem Programm. Heutzutage bin ich in Berlin und Berlin ist ganz kosmopolitisch. Es gibt sehr viele Leute aus verschiedenen Ländern hier und heute werden wir mit einem Super, Superstar sprechen. Aber Superstar ist sie nicht nur, dass sie mehr als, als 700.000 Follower in Facebook hat. Superstar ist sie nicht nur, dass sie Deutschland so den Superstar gewonnen hat. Superstar ist sie, dass sie aus Polen, wo sie geboren ist, hierher gekommen ist und vom Null mit allen angefangen hat, ihre Karriere zu konstruieren. Und sie hat irgendwas geschafft, was normalerweise in diesem Land in Deutschland nicht passiert. Die Deutschen haben für sie. Die Regel verändert. Das kann normalerweise nicht passieren. Also, Frauen und Herren, ähm, mit Aneta Sablik werden wir heute ein Interview machen und wir werden sehr viel von beiden Kulturen, von polnischer und deutscher Kultur, heutzutage lernen. Also, bleiben Sie bei mir und Interview ist super interessant für Sie. Also, sag mir bitte, wie macht man eine Karriere im Ausland in einer anderen Sprache? Ich kann nur sagen, wenn ich habe angefangen, ja. etwas mit Deutschland du suchst den Superstar, ja. ich könnte nur drei Worte, ich könnte mich nicht richtig vorgestellt Brot, bitte jetzt. Nein, äh, <laughs> ich bin Anetta. Und das, das war genug. Ich, das habe ich wirklich gesagt und dann Englisch. Super. Und deswegen, erste erste Jahr, mein erster Schritt ja. in diese in Branche, das war ohne Sprache. Das war echt schwer. Ja, aber hast du das geschafft? Ab und zu, ich sage, das deswegen, weil ich habe gar nichts da bestanden, ja, was ja. Ist da passiert, hinter den Kulissen oder auf die Bühne, wahrscheinlich deswegen, ich habe das gewonnen. Ja, das bedeutet, das bedeutet auch, dass die Sprache nicht die wichtigste Sache ist, wenn es um Erfolg geht, aber es gibt andere Faktoren und Eigenschaften, die wichtiger sind. Ich denke, jetzt kann ich das sagen, ich denke, sehr wichtig, weil wenn du möchtest weitermachen, ja. weitergehen, einfach weiter dich entwickeln, dann... Du brauchst mit der Leute Kommunikation behalten. Yeah. Das ist wichtig. Und ähm, auch von dieser Grund, weil in Deutschland, die respektieren das, wenn du, wenn yeah. du schaffst mit deutscher Sprache, mit, de, mit dem Reden, verstehst yeah. du? Yeah, yeah. Das ist für den dieser Respekt. Ja, super. Das ist wichtig. Und was passiert, wenn du beispielsweise keine guten Artikel nutzt oder sowas? Das ist mein Problem. Weißt das du? ist mein Problem, naja. Dann, die finden, das ist ein das Problem von allen Ausländern. Genau, wenn, wenn ich habe immer gesagt, wenn nicht der, die das, dass ich werde auch Deutsche sein. Ja, ja, genau. genau. Ähm, aber keine Ahnung, ich weiß, dass die auch Deutsche machen Probleme. Ja. Deswegen wichtig ist, dass du verstehst den ganzen Kontext, ja. dass du kannst mit den Leuten wirklich Kommunikation behalten und für mich das war wirklich super, wenn ich habe den Leuten verstanden. Ja. Wie zum Beispiel bei DSDS, ich habe nicht verstanden, was Dieter Bonn hat zu mir gesagt. Ja. Ich wusste nicht, ob wir nicht weiter oder nicht. Ja. Ich habe nur gesehen, ach Leute, klar, gut, dann ja, habe ich es geschafft. Aber jetzt bist du, wo du bist. Und wie hast du das erreicht? Also, welche Eigenschaften, da du kommst aus Polen, ja, welche polnische Eigenschaften haben dir geholfen, hier in diesem Moment deines Lebens zu sein? Ich denke, ich habe so viel von meinen Eltern und von meiner Familie gelernt. Ich hatte diese Basic, weißt du, dass ja. du musst einfach glauben ja. und diese, ich will. Ja. Das hat mir weitergebracht, einfach. Ja, also Glauben und ich will, also Glauben und Motivation, oder? So ich pack. wusste, dass ich habe. Meine Mama wollte immer, dass ich studiere und ich bin eine Lehrerin. Ja. Ich habe gesagt, Mama, das ist nicht mein Weg. Ja. Das möchte ich nicht machen. Dann natürlich, wir haben uns mit Mama gestritten. Ja, Das und passiert dann zwischen. Töchter und Mutter. <laughs> genau, und dann habe ich einfach Ticket One Way gekauft und yeah. ich wusste, okay, du hast keine andere Wahl. Ja. Das war so. Das ist auch super Polnisch, weißt du, diese polnischen Eigenschaften. Wir haben keine Angst, dass, wir, dass irgendwas Schwieriges äh, oder Negatives passieren wird. Ich Kaufen hätte... wir ein One Way-Ticket und pff, fahren wir da. Ich hätte so viel Angst, du glaubst mir nicht. Yeah. Ich habe bis heute Angst. Yeah. Ich denke, das ist normal, weil du denkst, oh mein Gott, was wird in Zukunft passieren? Ja, was mache ich, wenn nicht das klappt? Yeah. Aber wenn du wenn du nimmst kein Risk, genau. schaffst du das auch nicht. Und dann wusstest du das nicht. Hey, war das wert? Ja, yeah, ja, yeah, genau. Guck mal, du bist so sogenannte Brücke zwischen beiden Kulturen. Du sprichst auch Deutsch, du arbeitest mit Deutschen, also du lebst ja in Hamburg jetzt. Da früher hast du in München genau. ja, gelebt. Wie viele Jahre sind das schon? Fünfeinhalb. Wow, also du kennst diese Kultur, aber du kommst aus Polen. Also du bist eine Brücke zwischen beiden Kulturen. Welche Unterschiede gibt es zwischen Polen und Deutschen? Boah, gibt's viel, also sind ein paar Sachen, welche zum Beispiel, ich würde sagen, ich würde immer po polnische Frau sein, ja? ja, weil das gefällt mir, das, das bedeutet für mich zu viel. Ich bin eine polnische Frau, ich möchte, nein, kochen mag ich nicht, aber zum Beispiel Weihnachten. Super. Das ist das, ist das beste Beispiel. Ich finde Weihnachten in Polen, das ist das Schönste, was kann passieren, aber sind die Sachen, welche... Deutsche machen auch besser. Ja. Kann man sich das nicht vergleichen? Also das ist Unterschied. Ja, ja. Polnische Kultur, deutsche Kultur. Aber ich bin irgendwo in der Mitte und. Kann man alles benutzen, was ist das Beste von, aus Polen, was ist das Beste aus Deutschland, verstehst du? Ja, ja. Und du bringst das genau in dein Haus und wahrscheinlich kann ich das zu meinen Kindern beibringen ja. in Zukunft. Das bedeutet, dass du weißt, wie man sich assimilieren kann. Es gibt viele Immigranten, die hier beispielsweise nach England oder Irland fahren und sie bleiben polnisch, verstehst du? Also weißt du, sie sprechen polnisch und sie, sie haben nur Kontakte mit polnischen Personen und dann, sie entwickeln sich einfach außer ihrem, ihrer Welt nicht. Ich bin und ich bleibe immer polnisch, polnische yeah. Frau. Ähm, und das bedeutet wirklich viel, aber ich habe auch viel Respekt zum Deutschland. Yeah. Und ich möchte nicht zeigen, ich bin, ich bin eine Pole, ich yeah. zeige euch, wie ich bin. Yeah. Ich muss das alles adaptieren. Also ich respektiere, was ist passiert in Deutschland. Mhm. Ich nehme diese Rules yeah. und ich. Macht auch so recht du? Ja, also wenn du, wenn du über die Ruhe sprichst, dann Ordnung muss sein. Das ist eine der berühmtesten genau. Sachen, wenn es um Deutschland geht. Ist es wahr? Das ist, das ist wirklich Wahrheit. Und ja. ähm, genau das meinte ich. Also ich finde, es sind ein paar, paar Dinge in polnischer Kultur, wo wir können wirklich etwas lernen Diese ja. Ordnung, das, mein, das ist meine persönliche... Meinung, ja. Meinungs. Meine auch, ja. Das meine ich wirklich, weil die haben, guck mal, die haben etwas geschafft. Die sind wirklich wie, wie eine Nation, kann ja. man so sagen. Die, die sind echt so genau im Ordnung. Guck mal auf die Straße, ja. auf dieses ganze System, wie das funktioniert. Ja, das System ist perfekt. Das perfekt. So sind die Deutschen, ja. Das können wir auch lernen. Ja. Äh. Also, das meine ich. Und die, was können die Deutschen? von polnischer Kultur nehmen. Ich denke, die können mehr herzlich sein. Also, die sind herzlich. Man kann gar, solche Leute und solche Leute, aber die können mehr. Weißt offen? du, wir sind so. Ja, genau. Wir ja. sind mehr offen. Wir sind mehr warm so. Weißt romantisch. Du, ja, romantisch. Ich meine Weihnachten. Das ist für mich das beste Beispiel. Ja, ja. Ich habe auch viele Deutsche wirklich, wirklich offen getroffen. Sie ja. waren nett und sie wollen immer helfen. Aber wir haben, wie, wie Pole, wir haben etwas drin, was du machst. Oh, diese Energie ist einfach da. Ja. Weißt du, was ich meine? Ja, ja, ja. Ich, ich weiß. Ich habe hier in Deutschland ein Jahr lang studiert, weißt du? Und das war ein kultureller Schock für mich, als ich hier begonnen habe. Und dann dachte ich, wow, es gibt so viele Sachen, die ich von Deutschen nehmen kann. Aber weißt du, ich will mich nicht transformieren, in dem Sinne, dass ich jetzt äh, ein deutsches Deutscher werde. Das interessiert mich nicht. Aber diese, diese Dinge, wie du gesagt hast, von jeder Kultur zu nehmen und das internationalisieren, weißt du, dass sie das drin haben, das interessiert, interessiert mich. Ja, jeder Kultur hat etwas Besonderes. Das, das ja. ist sicher so. Nur ich habe gesagt, ich, ich habe 21 Jahre in Polen gelebt. Ja. Das ist einfach zu viel, dass du danach bist eine Deutsche. Ja. Du hast zu viel Basic ja. aus Polen mitgenommen. Ja. Weißt du, was ich meine? Ja, aber weißt du, es gibt auch andere Situationen. Es gibt so viele äh, Leute hier, die aus anderen Kulturen kommen, beispielsweise zwei Millionen Türken oder sowas. Und sie, sie wachsen hier und sie sind hier geboren und sie bleiben Türken. Was, ähm, ich verstehe das, ich respektiere total ja. türkische Kultur, weil ja. das ist auch wirklich schön. Die sind sehr fam Familie. Ja, ja. Man muss nur sagen, das äh, kann man auch äh, treffen, weißt du, so wirklich so Situationen, wo du denkst, boah, das ist aber, das hast du nicht gesagt oder das ja, hast du nicht ja, gemacht. Viel, ja. Aber das kannst du auch mit den polnischen Leuten treffen. Ja. Kannst du auch mit den deutschen Leuten treffen. Ja, ohne Bedenken, ja. Okay. Unterschied. Ja, ja. Uh, guck mal, uh, die, die Deutschen, ich denke, meiner Meinung nach und meiner Observation, uh, sie haben viele OP Meinungen von den Polen. Wie sind die Polen? Wie wohnen sie? Was machen sie? Was denken sie? Also sie haben so ein Image von durchschnittlicher Polen. Und die Polen machen dasselbe mit den Deutschen. Aber es gibt so viele, ich habe so viele Freunde hier, die aus Deutschland kommen, und sie fahren nach Polen und sie sagen, wow, ist das Polen? Wir haben mehr Porsche, sie haben mehr Porsche, Porsche oder Audis. Also wir ja da. Was, was ist hier los? Und dann denke ich, wow, möglicherweise, sie haben kein gutes Image von, wie es jetzt in Polen ist. Da sehr viel äh, hat sich in den letzten 10, 20 Jahren verändert. Ja, genau. Das, das hat, viele Deutsche gesagt. Oh wow, ich war in Polen und ich habe Krakau oder Warschau gesehen ja. oder auch meine Stadt bielsko Aber weißt ja. du, mein Opa hat mir gesagt, da war gar nichts, da war nur und klar, Polen, das ist kein Afrika, wir haben sich entwickelt. Ja. Yeah. Und ähm, ich denke, das ist nur gut, wenn die, die können ihre Opinion über uns verändern. Ja. Yeah. Das, was passiert in Polen, das ist ein Ding. Ich denke, die haben diese, diese Opinion, dass wir sind so oder so passiert, weil einfach so viele Polen machen Bullshit hier. Ja. Yeah. Das meine ich. Mhm. Und, aber wie ich habe gesagt, Leute gibt es überall. Die türkische Leute, chinesische, polnische oder auch englische oder Engländer. Deutsche. Gena oder Deutsche, Deutsche. Ja. Kann, einfach musst du sozial sein. Ja. Und ich ja. denke, deine Kultur auf gute Weise repräsentieren. Da du hast eine sehr wichtige Arbeit. Kann es sein, dass du die äh, berühmteste Polin oder einer von berühmtesten Polin auf diesem Markt äh, bist, also du in, in irgendwelche Sinne du repräsentierst die Kultur für sie, weißt du? Sie, beispielsweise ich bin sicher es gibt viele Leute, die dich kennen, aber sie kennen Präsident Duda nicht. Das kann das kann sein hier in Deutschland. <laughs> okay. Kann sein. Ich ich habe nicht so gedacht darüber. Ähm. Ich finde, ob du bist berühmt oder nicht berühmt, Be verstehst du, was ich ja. meine? Du bist eine Polin ja. im, äh, im anderen Land ja. und du musst dich benehmen. Ja. Also du musst wirklich zeigen: ey, Ich bin eine Pole, aber ich habe Klasse. Ja. Also, ich kann mich wirklich benehmen und gut äh, präsentiert und das ist wichtig. Mhm. Egal, ob du bist berühmt oder nicht, weil alles klar. Wenn, du, wenn du wirklich machst, machst Sachen, welche geht nicht einfach, dann die Presse schreibt, eine Pole aus, keine Ahnung. Ja, genau. Dann bist du keine Annette genau. oder ich kein Matthäus. Dann sind wir die Pole. Genau. Ja. Und dann diese Opinion geht auf meine, weißt du, die ist Polen, der hat Deutschland sucht, den Superstar gewonnen. Aber die Pole sind so. Guck ja, mal, genau. was war passiert im X-Start. Verstehst ja, du, was ja, ich ja, meine? Ja, ja, ja. Ist, ist interessant. Deswegen ist egal, ob du bist, Papst Sängerin oder einfach äh, Kellnerin. Wie, wie macht das ist super interessant was du sagst. Wie macht man die Karriere hier? Was ist wichtig für die Deutschen? Kein, also Unterschied. Egal wo du möchtest deine Karriere machen. Ja. Wenn du bist von Ausland, du musst ja. auch zeigen, hey, ich bin genauso gut wie Deutsche oder noch ja. besser. Ja. Einfach hart arbeiten. Okay. Das, das ist wichtig, dass die sehen, ey, weil Celebrity zu sein, yeah. schaffst du. Wenn du versuchst, schaffst du es. Yeah, ja, wenn, wenn du weißt, wie du dich bewegen sollst. Genau, ja. aber weißt du, ich kann etwas, ich möchte etwas erreichen und ich werde nur besser und besser werden in Zukunft, weil yeah. ich lerne. Kannst du dann Deutsche auch überzeugen? Und sie werden das, ja, wenn du gut in deiner Arbeit bist. Ich bin, ich bin immer nicht 100% zufrieden mit mich selbst. Deswegen, ich finde, diese Education und Entwicklung, das muss sein. Ja. Weißt du, du musst jeden Tag denken, ich schaffe noch mehr, ich schaffe noch mehr. Heute mache ich das, dass ich werde in einer Woche besser auf die Bühne. Verstehst du, was ja, ich ja. meine? Musst du immer denken, okay, so ein Level habe ich, aber ich möchte da gehen. Wie betrachten äh, die Polen dich die ja jetzt, äh, jetzt da in Polen? Da du, du warst nicht so berühmt in Polen, dann bist du hier gekommen, hast du hier Erfolg gemacht und dann die Polen sagen, wow, sie ist aus Bielsko-Biała, sie ist eine Polin. Genau. Wie haben sie dich später betrachtet? Ich erinnere nur gleich nach dem Deutschland sucht den Superstar. Ich war in Polen, Warschau, und das war so eine warme Welcome Home. Yeah. Weißt du, die, waren, die haben so, so wirklich gut und, und nett über mich geredet. Und auch diese Opinion und Kommentare hat mich wirklich gefreut. Aber das war, verstehst du? Yeah. Die vergessen. Du musst immer weitermachen. Du musst yeah, immer genau. etwas Neues zeigen. Yeah also Popularität oder Erfolg ist irgendwas, was du nicht in einem Moment hast und das dauert und das, das ganze Leben, nein. Nein, und ich habe auch gemerkt, dass diese Fame zu sein, das ja. ist schön. Ja. Aber das macht mich nicht glücklich, verstehst ja. du? Ich möchte selber mich überzeugen. Ja. Verstehst du, was ich meine? Ich sage, oh, das hast du gut gemacht. Ja. Klar, das ist Arbeit. Wahrscheinlich ich sag das nie. Ja. Ich denke einfach, dass du höhere Standards und Erwartungen von dir selbst hast und deine Arbeitsethik ist hoch. Und deswegen es ist es ein bisschen schwierig, dich selbst zu überzeugen, dass du schon gut bist oder irgendwas erreicht hast. Kann sein, aber ja. wie ich habe gesagt, ich möchte weiter und weiter. Zum Beispiel gestern, ich war auf Tolle Musical. Ich habe die Leute auf die Bühne gesehen und ich, ich habe ich hab selber zu mir gesagt, Du weißt, was ist jetzt mhm. deine Arbeit? Ja. Weil solche Leistung auf die Bühne schaffe ich jetzt nicht. Das weiß ich. Das ja. muss man wirklich man hart arbeiten, trainieren und. Äh Alles klar. Planierst du deine Zukunft auch? Ist deine Zukunft mit Musik verbunden? Ich, ich, ich denke jeden Tag über Musik. Wenn ich mache keine Musik, ich denke jeden Tag über Musik und auch, was ich möchte in Zukunft machen. Das mhm. ist so, ich denke, das ist dein Kopfkino, weißt du, dein Kopf Gottes. Das aber das musst du alleine immer sortieren und schaffen, weil niemand hilft dir. Wenn du möchtest, das nicht, mhm. dann die anderen wollen für dich auch nicht gut. Also die wollen, aber die machen gar nichts. Du yeah. musst selber das schaffen. Ja, alles klar, alles klar. Ähm, welche Eigenschaften, du kannst drei nennen, waren die wichtigsten für dich persönlich, diesen Erfolg zu erreichen? Also, zwei, ich denke, ich habe gesagt. Ja. Glauben ich, und Motivation Glauben, hast du gesagt. Motivation ja. Ja. und. Ähm, egal, was war in meinem Leben passiert, ich, ich habe immer zu mir gesagt, denk positiv. Mhm. Das ist wichtig, weil dein Kopf, kann, deine Psychik, kann, kann so viel machen, weißt du, wenn du sagst, ja, schaffe ich das, obwohl die ja. ganze Welt sagt, ey, das ist nicht möglich. Ja. Ähm, du musst wissen, ich bin positiv. Ich schaffe das. Das hilft besonders, wenn es Hating gibt oder sowas. Hating, also Hass, weiße genau. Sprache oder sowas. Ja, es, gibt, es gibt viele Haters in Polen. Wie sieht das mit Deutschland aus? Das, das gibt es, das, das war und das wird sein. Ja. Ich bin gonna Hate is gonna hate. Dann hate, sei is so. gonna hate. Ja. Aber weißt du was? Was ist das beste Feedback für die Haters, ja. wenn du sagst zu dem, guck mal RTL 20.15 Uhr, neue, neue Sendung, ich bin dabei. Dann, verstehst ja. du, dann die ja. können die gar nichts mehr sagen, weil es super einfach auf Facebook oder Instagram oder egal welche Social Media etwas schreiben. Ja. Aber sag mir das im Augen, was du denkst. Ah, das ist eine andere Geschichte. Das ist andere Geschichte. Und, ähm, also, der beste Arme ist, mehr Erfolg zu haben. Genau. Dann und sagst du, Grüße für die Haters. Genau. Mit deinem Martini, weißt ge genau. du, das Genau. Und, und wenn die schreiben einfach über Sendung, was hast du da gemacht, auch wie schlecht hast du getanzt oder gesungen, mhm. dann ich bin zufrieden. Die haben was geguckt. Also, mhm. meine Quoten sind da. Verstehst ja. du? Ja. Und Entertainment in Deutschland ist anders als in Polen? Oder siehst du die Muster, äh, emotionale Muster oder soziale Muster, die ähnlich sind? Weißt du, es geht um Humor, es geht um Emotionen. Beispielsweise, ich kenne deutsche Komiker, und Humor hier sieht ein bisschen anders aus, wenn wir das mit Polen vergleichen. Ist anders. Also das, hier hast du total recht. Wegen Humor. Ich kann dir nur sagen, dass seit einem Jahr ich verstehe etwas, was passiert <laughs> im, im Fernsehen. Ich yeah. gucke nicht so viel. Yeah. Ähm, ich denke, also ich bin selber Performer auf die Bühne. Ja? Yeah. Und ich kann dir nur sagen, wenn du bist echt, wenn du bist wirklich echt und du sagst, was du denkst und du bist real, wie du bist, dann... Yeah. dann die Akzept wenn, du, wenn die merken nur, dass du, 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 du versuchst etwas... Nachspielen yeah. oder spielen, das funktioniert nicht. Ah. Die merken das ganz schnell. Also man muss authentisch sein. Authentisch und einfach. Ich habe immer gesagt: Was sagt dir dein Gott, dein Herz? Mach das auf die Bühne. Also das ist meine Philosophie. Super, super. Und respektieren noch die Kultur. Ja, respekt für die Kultur ist wichtig. Deswegen. Reden wir die ganze Zeit auf Deutsch, auf Deutsch. Obwohl wir auf Polnisch das machen könnten. Ja. Aber wir machen das, da die Deutschen können, nicht so viele Deutschen können Polnisch. Genau. Ja, und dann, das ist von meinem Herzen und ich denke von deinem auch, Respekt zu zeigen. Das habe ich auch gemacht auf, ähm, auf ein Konzert. Die haben immer gefragt, warum singst du etwas nicht auf Deutsch? Für mich, das war eine Weltreise, ja, also genau. auf Deutsch zu ja. singen. Aber ich habe mich einfach gesetzt und habe gesagt, ey, das ist mein Respekt zu dem. Einmal, ja, genau. das muss auf die Bühne sein. Und, verstehst du? Ja, ja. Und ich denke, es gibt so viele Sachen, die die Deutschen aus Polen nehmen können und wenn sie Image der Vergangenheit verändern und sie, sie wissen dass diese Kultur hat ihre eigene Geschichte ihre äh, Tiefe weißt du. Essen ist unglaublich und Alkohol noch dazu auch das kennen die so ah, das gut. kennen sie ohne Probleme <laughs> ja, das <laughs> ja. kennen sie und Wodka das kennen die. Sauerkraut sagen sie hier ja <laughs> aber das ist äh, original, das war ein Bigos, ja, genau. genau. Aber das ist gut, wir, normalerweise, wir beginnen mit so etwas wie beispielsweise Essen und Alkohol und dann gehen wir tiefer, tiefer rein und dann, wir sind noch, weißt du, wir sind Nachbarn. Also, Deutschland und Polen werden immer verbunden sein. Ich gebe dir das beste Beispiel, ähm, mit so vielen, letztes Mal in Hamburg auf einer Gala, ich habe mit einer D deutschen Reporterin gesessen und sie meinte, ach, du bist Polin meinte ja meine mama 20 jahre hatte eine polnische Pflegerfrau yeah. und sie war so lieb und sie hat yeah. wirklich alles für die getan und weiter und weiter weißt du so viele polnische frauen arbeiten hier weil deutsche yeah. wissen wir wollen arbeiten wir sind wirklich nett wir, wir haben diese herzlichkeit drin yeah. Das ist Best, beste Beispiel. Ja, super. super. Das bedeutet, dass wir beiden, du mit deiner Arbeit, ich mit meiner, können diese Kultur ein bisschen näher bringen, sodass wir das Image verändern. Von beiden Seiten, ich denke. Und wir verstehen, dass wir so viel anzubieten haben, dass die beiden Kulturen können sich mehr schätzen und irgendwas lernen. Das, das ist so. Und äh, ich, ich glaube wirklich daran, dass in 50 oder 40 Jahren Niemand von Amerika sagt, ach du bist Deutscher oder Pole, du bist European. Ja, genau. Weißt du, was ich meine? Das, wird das, ist, das ist so richtig, was du sagst. Wenn ich in Brasilien oder Mexiko arbeite, weißt du auf Portugiesisch, auf Mexikanisch, sie sprechen, woher kommst du? Ich sage aus Polen. Und sie sagen, ah, dann kommst du aus der äh, Europäischen Union, dann bist meine. du aus, aus Europa. Also sie haben diese Grenze, die wir hier haben, nicht. Aber das ist dieselbe Geschichte hier mit den Deutschen. Die sagen, äh, du bist aus ähm, Bayern oder du bist aus Köln oder du bist aus Berlin. Weißt du, es gibt so diese Mikrokulturen da genau. drin. Aber die Russen, die denken nicht, die Leute aus Bayern oder die Leute aus Hamburg, sie denken Deutsche. Deutsch. Ja, genau. genau. Und so viel, weißt du, ich kenne so viele Leute, welche kommen aus Rom nach Berlin, ja. zweimal in der Woche, weil die arbeiten, wow. weißt du, das ist so... Wow. Weißt du, was ich meine? Ja. Das ist kein, kein langes Weg jetzt, du, du wohnst in Europa. Ja. ja, genau. Klar, ich habe polnische äh, ähm, Passport aber... Ich spielt, wohne, keine spielt keine Rolle jetzt. Spielt keine Rolle. War wichtiger in den 80er Jahren, aber jetzt spielt keine Rolle. Genau. Guck mal, wir sind... Wir sind in Polen geboren, wir sitzen jetzt in Berlin-Mitte. Genau. Es, es gibt keinen Platz, wo man parken kann. Das, ja, ich hoffe, ich habe kein Ticket. Ja, ich auch. Also, es ist alles super nett hier und alles sieht sehr ähnlich, wenn wir das mit Warschau oder Krakau vergleichen oder mit, mit London oder mit Paris. Weißt genau. du. Also, ich denke, wir sind keine Polen oder Deutschen, wir sind jetzt. Wir gehören der Welt einfach. Weißt du. Das ist so und ich denke, du merkst das auch, weil du bist ganze Zeit unterwegs bist. Wenn du bist, immer, jeden, jeden Tag irgendwo anders. Ja. Stadt, Land, gleiche Hotel, ja. gleiche Kaffee, ja. gleiche Croissant, Straße, singen. Genau. Gleich und, aus. Und Dünner, der nicht aus der Türkei kommt, obwohl wir das von Türken kaufen, aber in Berlin. Genau, das, das sagt immer mein Freund. Das beste Döner ist in Berlin. Ja, genau, genau, super. Aneta, danke dir Vielen sehr. Dank. Vielen Dank. Viel Erfolg in deinem Leben, in deiner Zukunft. Ob du hier oder in einem anderen Orten bist, dann viel Erfolg für dich. Und Vielen Dank. hilf uns bitte alle, mehr diese Kulturen, beide Kulturen zu verstehen, so ich dass wir das Image verändern. Genau, ich bin auch dabei. Wenn super. ich kann helfen, <laughs> danke. Du schaffst das, danke sehr. Danke. Ich hoffe, dass Sie mit dem Interview zufrieden sind und Sie haben sehr viel gelernt. Wenn Sie mehr Informationen und solche Videos und Interviews und ähm, Materialien von Psychologien äh, Bereich erreichen möchten, dann bitte äh, bleiben Sie bei uns. Danke sehr, auf Wiedersehen und bis zum nächsten Mal.